Hallo miteinander und herzlich willkommen zurück zu Chrono Trigger. Der Robo ist das letzte Mal gerade verwundet worden und die Lucca probiert ihn zu reparieren. Sch, bis stille. Ihr versucht, unsere Welt zu retten. Ich weiß nicht, wie weit wir kommen werden, aber so ist es geplant. Aber was machst du, Robo, nachdem du repariert bist? Was ich machen wird? Ja, ich meine, was hast du für Pläne für die Zukunft? Lucca, das hat mich noch nie jemand gefragt. Guten Morgen! Robo, dir geht's gut? Lucca, du bist unglaublich! Ich finde seinen Soundtrack hure gemütlich. Da, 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 da. So Beach-Feeling. Hoffentlich muss ich das nie wieder machen. Lucca, ich habe mich entschieden. Ich möchte mit euch kommen. Bitte? Da halten mich nichts mehr. Vielleicht können wir dem Planeten gemeinsam eine Zukunft geben. Also los, das Tor wartet. Also los. Epische Musik für mich. Der Exitus hat's wieder mal geschafft. Ja, lassen wir das. Hebt euch Hose fest! Pose! Oh. Das ist jetzt ein bisschen anders gewesen. Habt ihr das gesehen? Oh. Wo sind wir? Hä? Ah, okay, da kann man sich heilen. Speichern machen wir es sofort. Wer bist du? Oh, Besucher. Was heißt das, Besucher? Und wo sind wir? Das ist natürlich das Zeitende. Alle verlorenen Zeitreisenden landen da. Aber von wo kommt ihr? Wir sind vom Königreich Guardia, ca. 1000 nach Christus. Ich komme vom 2300 nach Christus. Wenn vier oder mehr Wesen ein Zeittor durchschreiten, landet sie gemäß dem Satz von der Zeiterhaltung im Raum-Zeit-Knotenpunkt vom geringsten Widerstand. Kurz gesagt, da. Störungen im Raum-Zeit-Kontinuum haben in letzter Zeit zugenommen und viel zu viele Leute tauchen plötzlich da auf. Ich fürchte, irgendetwas hat einen starken Einfluss aufs Zeitgefüge. Was bedeutet, dass einer von uns da bleiben muss? Da bleiben? Allein? Es ist ziemlich langweilig da. Aber keine Sorge, alle Epochen laufen da zusammen. Ihr könnt eure Freunde jederzeit besuchen. Aber Gruppen dürfen nicht grösser als 3 Personen sein. Also muss jemand bleiben. Wer ist es, Exito? Ja, Mist, ich hätte eben gerne den Robo unter Noah. Es sind halt 2 Heiler. Ja, lassen wir's. Aber kommen nicht auf dumme Gedanken, Freundli. Oh, aber komm nicht auf dumme Gedanken, Freundli. Also wähl, wer du möchtest. Nicht vergessen, mit dem Y-Knopf kannst du Personen austauschen. Wie kommen wir in unsere Zeit zurück? Seht ihr dort die Lichtsäulen? Sie führen in verschiedene Epochen. Wenn ihr durch ein Tor gegangen seid, könnt ihr immer wieder dahin kommen. Um ein Tor von da aus zu benutzen, stellt euch hin und drückt A. Aber bleibt weg von dem Tor in diesem Eimer. Was? Das? Hey! Hey! Okay. Da endet wohl einfach das Zeugs. Ja, mit da könnte man die Gruppe wechseln. Schön. Cool. Jetzt mal schauen, was ist denn da? Ich komm nicht weg. Alter Mann, was ist los? Ich kann andrücken. Ihr habt aber eilig. Bevor ihr geht, solltet ihr in den Raum hinter mir schauen. Ah. Was glotzt ihr denn so? Ich bin der Speckio, der Meister vom Krieg. Von da aus sehe ich alle Arten von Schlachten. Wie sehe ich aus? Stark. Aha, sagen wir so, wenn ihr stark sind, sehe ich stark aus. Wenn ihr schwach sind, sehe ich schwach aus. Alright, merci. Ihr habt einen starken Willen. Darum lasst euch Alte da durch. Lang vor eurer Geburt hat es ein Reich gegeben, dem Magie geblüht hat. Jeder hat sie besessen. Aber mit der Zeit missbrauchen die Menschen ihre Kräfte, bis nur noch Zauberer Magie haben können benutzen oder dürfen. Aber ihr habt sie, Entschlossenheit meine ich. Magie braucht Kraft aus dem Herzen, innere Kraft. Sie teilt sich in vier Typen auf: Gewitter, Feuer, Wasser und Schatten. Du mit der Stachelfrisur, du bist Gewitter. Du mit dem Pony ist Wasser. So ein riesiges Spielzeug habe ich noch nie gesehen. Du lebst nicht, oder? Du hast viel Kraft, aber da ich deine innere Kraft nicht messen kann, gibt es für dich auch keine Magie. Aber deine Laserwaffen erlangen ja. Sie können Schaden vom Typ Schatten anrichten. Aha, Robo ist Element Schatten. Nicht nur Magie, sondern alles basiert auf dem Gleichgewicht von diesen vier Kräften. Denkt Magie und lauft bei der Tür anfangend dreimal im Uhrzeigersinn an der Wand im Raum entlang. Was? Dreimal im Uhrzeigersinn an der Wand im Raum entlang. Aber schön sorgfältig. Eins. Zwei. Drei. Schon gilt er nicht, ich seh's genau. Mach's nochmal, von der Tür an der Wand entlang. Okay. Ah, und ich tue jetzt langsam, weil sonst sagt er wieder, Schummeln gilt er nicht. Eins. Oh. Zwei. Drei. Ah, ich hab's geschafft. Keine Ahnung, was ich anders gemacht habe. Sehr gut. Ipso facto minimo magico. Exito hat Magie gelernt. Okay. Rinoa hat Magie gelernt. Was wir mit der Lucana machen dann? Robo kann keine Magie benutzen. So, mit der Magie gestärkt, wollt ihr sie ausprobieren? Ja. Gut. Hä? Ah, schau da, Gewitter. Oh. Super eingefroren. Nice. Jetzt hat sie auch noch einen Angriff zum Glück, das ist cool. Ja. Die Luca hat wahrscheinlich eben Feuer dann so. Und jetzt, wie lange muss ich kämpfen? Konter. Den kannst du wahrscheinlich nur mit Magie besiegen, würde ich sagen. Oder? Dexus ist noch schnell. Kill. Ja, ich weiss nicht, ob der überhaupt zu beschaffen ist. Ich sollte es wahrscheinlich mit 3 Magier machen. Ja, ist cool. Ah, crap. Ist so stark. Ich glaube, ich muss den später probieren. Ja, ich probiere den später mal, aber gut zu wissen, dass wir da noch etwas holen können. Ich glaube nicht, dass wir es schaffen. Feuer ist gut gegen Gewitter. Ah. Also komm. Ja, hat's geschafft. Das hat vielleicht genervt. Epische Musik für Exitus. Mach das nicht zur Gewohnheit. Ah, sorry, ich singe halt gern. Da für euch. Spekios Spezialerfrischung, einmal Magiebildung, 5 Äther. Ich bin der Meister vom Krieg. Puh, manchmal jag ich mir selber Angst ein. Was? Ihr seid zum Schiessen. Bring mal neue Freunde. Ja, also ich denke, wir können jedes Mal einmal gegen ihn kämpfen. Hey! Was denn? Tja, ja. Menschen längst vergangene Tage wollen all die Kräfte besessen. Jetzt juckt es euch sicherlich in der Zeit vor und zurück zu gehen, aber zuerst müsst ihr in eure eigene Epoche zurück. Und beeilt euch, je länger ihr da bleibt, desto schwieriger wird es sein, etwas zu bewirken. Aber schaut ab und zu vorbei. Okay. Das Tor führt nach 1999 nach Christus zum Tag des Lavos. Geht nur, wenn ihr lebensmüde sind. Lavos wird euch helfen, das Jammertal zu verlassen. Ich glaube, das ist der Zeitpunkt, wo man eigentlich das Spiel kann abschliessen kann. Wenn man Lavos besiegt, ist das Ende da. Ich zeige es ganz kurz. Wir gehen mal dorthin und wir können probieren besiegen und das Spiel abschliessen. So, wie ich mich erinnere. Aber das machen wir nicht. Das ist der Tag des Lavos. Weiter oben würde der Endgegner kommen. Machen wir aber noch nicht. Wir wollen zuerst noch ein bisschen Geschichte von Chrono Trigger erfahren. Ich weiss nicht, ob das Game selber dann noch sagt. Ich sag das Geheimnis über Lavos, das ich weiss, noch nicht. Noch nicht. Unser Auftrag ist es, zurück in unsere Zeit zu gehen. Medina 1000 nach Christus. Protokuppel 2300 nach Christus. Und da ist meine Lieblingswelt. Mystischer Berg, 65 Millionen Jahre vor Christus. Ich liebe es. Und das ist etwas Lustiger, das wollte ich vorher schon sagen, wo wir in die Zukunft gekommen sind. Die Rüstungen sind da innen stärker als in der Zukunft. Das ist ein Witz. Gut, Medina. Es ist, glaube ich, eine andere Stadt. Also es ist nicht auf dem Kontinent Guardia. Oh nein, was ist denn da los? Ah! Hey. Hey, sind ihr gerade aus dem Schrank rausgekommen? Raus da! Wer seid ihr eigentlich? Immer in unserem Schrank gibt's Besuch. Was? Immer wieder unseren Schrank zu besuchen, haut ab! Ja gut, das ist ein Spruch für später, wenn wir immer wieder gekommen sind. Sind ihr hungrig? Ja. Ah, nett. Danke. Eine Sekunde. Medina ist von der Vor... Ah, das ist der Böse. Medina ist von der Vorfahren von der Mystiker gegründet und Krieg... Was? Medina ist von der Vorfahren von der Mystiker gegründet worden. Die haben den Krieg gegen die Menschen verloren. Die meisten Mystiker sind hässig auf die Menschen, sind also vorsichtig. Ein komischer Mann lebt in der Nähe von der Berghöhle, westlich von da. Besucht ihn mal. Danke! Warum sind die so nett? Nicht viele Mystiker haben Menschen gern. Menschen und Mystiker kämpfen vor über 400 Jahren miteinander. Ich vergebe und vergesse gern, aber nicht alle scheinen mein Motto zu teilen. Okay, wir haben liebe Gegner gefunden. Platz mit ihnen. Exito, was singen die da komisches? Ja, wir werden das erst das nächste Mal stürmen, da den Platz. Gehen mal raus speichern. Und wir sehen uns das nächste Mal, das im Dorf der Magie. 1000 nach Christus. Und Chrono Trigger. Bis dann. Peace.